Musik Moin und herzlich willkommen zurück zu einem neuen Let's Play von BrickForce Ja, hi YouTube Joss Wir machen ein 2x2 gegen EU Maps und Sibi Ja, The Joss, guck doch auf deinem Namen, was da steht A.K.A. Hux Und im TS ist noch dabei, der Lito-One-Up, der gerade hart über BF am Rage in Essen, stimmt's? Hallo Die sind oben, die sind oben, die sind oben, mach dich nützlich Ach du Scheiße Alter, weh, du gehst recken, ja Geht doch, sehr gut, Joss Aber du kriegst heute Abend nicht 5, sonst war nur noch gleich 10 Schläge Ja, Hux, du kriegst heute Abend anstatt 5, 10 Schläge zur Belohnung Ja Stehst du drauf Elite, wir wollten uns doch über ein Thema unterhalten Ne? Keine Ahnung Doch, das wollten wir So, was sagst du denn dazu? In Amerika ist mal wieder ein Schwarzer erschossen worden Mal wieder wohl gemerkt Was sagst du dazu? Pass auf, ja Weißer Polizist, Fahrzeugkontrolle, schwarzer Mann Schwarzer Mann hat keinen Führerschein, weißer Polizist macht Bum Bum Das ist die Kurzfassung Was denkst du dazu? Das ist nicht Hashtag NoRacist Oder Hashtag NoS Oh, da bin ich tot gewesen Ich sollte vielleicht anfangen, taktisch zu spielen Pass auf, Hashtag taktisch jetzt, ja Ganz easy Einmal das und dann das Ganz, ganz, ganz easy, ja Ganz easy Auf welcher Map spielen wir überhaupt? Äh, auf... Wie heißt die Map? Ich vergesse das immer Baracken, ne? Barracks, genau Ich glaube ich Ich überlege gerade Habe ich schon mal ein Display gegen den lieben Olaf gemacht? Da, Olaf Justin Äh, Hux, den kennst du ja auch Na, den guten Olaf Was? Olaf 112, Junge Du musst doch Olaf kennen Olaf Du musst noch Olaf Junge Du musst dir noch erklären, warum du sprechen kannst Ach ja, stimmt Ja, also ihr müsst wissen, ne Hux hat sich, äh, nämlich mit seinen, ähm, Mumu-Schamhaaren So krass die Kehle eingerieben, dass jetzt die Stimme weg ist für eine kürzere Zeit Aber das gibt sich hoffentlich wieder Ach du Scheiße Ach du Scheiße Hm Könnte besser laufen Das ist dieser, das ist dieser Vorführeffekt Letztendrund hab ich da gnadenlos Zerberstedt und dann Verkack ich dafür jetzt aber Das ist typisch So, die sind da rechts Ach nö, wieso bin ich denn grad so gnadenlos? Scheiße Joss, du musst das reißen Äh, Hux Ja, AMK Joss Wovor steht eigentlich AMK? Alle meine Kraut Pflanzen Hm, das war jetzt auch nicht so schlau Egal, der eine hat nix mehr Wovor steht denn AMK? Alle meine Küken Ach ja, Aminakui Ah, hat ich voll vergessen Und ich hab schon Halsschmerz von dem ganzen Gelaber Du kriegst dich was in den Muten Ich hab, überlegt nur Ich war heute schon die ganze Zeit mit Easy auf DS Ich hab heute früh den Urschrei des Todes abgelassen Als ich verkackt hab Beim Jump'n'Run Da hab ich mich schon halb heißer geschrien Und jetzt auch noch hier die ganze Zeit TS mit dir Langsam versagt man dann auch die Stimme Neben mir steht eine leere Wieder-Cola-Flasche Ich brauch eine neue Wieder-Cola Äh, ich hab, du hast Joss, bist du Abgeh... Nee, doch nicht, okay Du runnst da... Oh, hinten EU-Maps ist da Verkack dir, wenn ich das mal Oh, ey, ich gewinne Ja, wir gewinnen Schade Erstmal EU-Maps hinterherlaufen und killen mit dem Nahkampf Sehr gut, Joss Wo ist der denn? Ach, da ist der Hui 17 AP und beide Pots aktiv Du könntest jetzt dich mal nützlich machen Boah Boah, das Display ist ziemlich lahm Das ist ziemlich langweilig, wenn man nur einen Kommentator hat Ach, deine Mutti, ey Weißt du Ich bin das gewohnt, dass ich aus dem Netzfeld Und die Namen vorlese, die ich da im Spiel sehe, ja Stattdessen habe ich hier einen, der The Joss heißt Und Hax genannt werden will Haxfleisch Ah, der war schlecht, ich weiß Das Display hat sowieso gerade kein Aber weißt du, was der Ja, Hax on Drugs Weißt du, dass der Witz ist Ich kann Brickforce sowieso so scheiße machen Und hinkacken, wie ich will Den guckt ihr keinen Es ist Brickforce, deswegen wird das Zuschauer haben Trollen Nein Ach, verdammt Ich bin gerade in Trolllaune Ganz easy, pass auf, ja Wenn ich jetzt die U-Maps finde, dann gibt es Trollla Rai vom Feinsten Aber irgendwie finde ich den nicht Bei mir Incidentally, ich konnte nicht mal mehr zuschlagen Ich sollte vielleicht doch dann anfangen Langsam, aber doch sicher Productive zu playen Wieso treffe ich den nicht? Boah, Alter Das tut ja weh Vier Schläge alle daneben gehauen Ja, egal Hax, du machst das schon Du machst das schon Oder auch nicht Egal Egal Der Witz ist eigentlich Spielig besser Aber da ich gerade ziemlich scheiße bin Fuck Lo... Nein Ich habe kein Wort Hilfe Nein Jetzt von hinten Ach du Scheiße Ah, EU-Map nix EU-Maps kriegst du auch noch getrollt Elite, kannst du eigentlich was sagen, außer hier rumzustöhnen und zu sabbern Hallo Elite, hör auf auf deine Tastatur zu sabbern Soll ich sagen Ich reg dich gerade über Ja, dann reg dich doch jetzt mal wenigstens 1000 Let's Play darüber auf, damit die Zuschauer irgendwas zu lachen haben Soll schließlich auch witzig und unterhaltsam gestaltet sein Nein Ist nicht Ist einfach nicht Ist so Ist einfach nicht Ah, EU-Maps keine Rüstung mehr Das wäre ja das nächste, wenn ich dann anfange, sowas zu machen, ja Dann nehme ich dich auf, das nehme ich typisch vor für Effekt Bei mir sagst du immer keine Rüstung mehr, entweder hat er noch Nein, aber wenn ich sage keine Rüsten, dann ist ja die Rüstung weg Das geht ja so mit sich hochpotten und alles Ja, aber trotzdem Das sagen sie irgendwie alle immer, ja Weil keine Rüstung mehr Das ist, das ist ja so Na, keine Rüstung, das ist einfach so, so Renn Nee, nie und immer trollst du den auch noch Nein, du Stealer Hat der mir echt den Schuh gesteilt Jetzt hörst du mal kaum raus Nein, Sebi ist draußen Und ich bin tot Das war ziemlich instant Naja, Joss, auch wenn du grad scheiße spielst, ist nicht so schlimm Ist nicht so schlimm, wir haben gewonnen Außer wenn du jetzt nochmal runtergehst und stirbst Nee, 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 Alter Äh, nee, wir haben es mit 27-24 gewonnen Ja Auch wenn das jetzt nicht so unterhaltsam war, unterhaltsam war Wir haben unser Bestes gegeben Wir sehen uns beim nächsten Mal wieder, meine lieben Freunde Bis dann, haut rein, ciao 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 Ciao